अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मेरे साथ एक बड़ा ही अजीब सा इत्तेफाक हुआ है और मैं ये समझता हूँ कि इसको दोस्तों के साथ शेयर करने में कोई हर्ज नहीं है। एक बंदा, ये नौजवान मुझे मिला, यहाँ मैं पेट्रोल डलवाने के लिए आया था। ये बाहर खड़ा था, मुझे कहने लगा जी €1 जो है वो मुझे दे दे। मैंने समझा ये आदी लोग हैं, जैसे पाकिस्तान इंडिया में जाएं बहुत सारे लोग होते हैं जो बिल्कुल उनकी एक मजबूरी या कोई किसी ने ड्रग्स लेनी है, किसी ने कुछ करना है, किसी ने, तो वो खड़े होते हैं इस तरह जगहों पे और लोगों से मांग रहे होते हैं। लेकिन ये नौजवान यूरोपियन लगा मुझे और गुफ्तगू से जर्मन लगा। मैंने कहा चलें इससे पूछते हैं कि इसकी कहानी क्या है, क्यों इसने ये शुरू किया। तो आज इससे बात करेंगे, साथ साथ मैं उर्दू में भी बताता जाऊँगा ताकि जो लोग सुने। जर्मन के ख्वाब लोग सुनते हैं कि हमने जर्मन में जाना है, यूरोप में जाना है, वहाँ पैसे कमाना है, और यहाँ इस तरक्की याफ्ता मुल्क में जहाँ सारी हुकूमत की तरफ इंतज़ाम होता है, बाज़ लोगों को ये चीज़ें नहीं मिलती हैं। तो अभी ओके, wie ich vorher gefragt habe, du hast mich erzählt, du hast einen Beruf gelernt gehabt. मेटल, ये कहता है जी मैंने ये जो इंजीनियर होता है ना बंदा, मेटल इसके जो फर्म मेटल की या ये जिसको क्या कहते हैं लोहे की, उसका मैंने बाकायदा कोर्स किया हुआ है, मैंने सीखा हुआ है। तो अब इधर चलते चलते ये आपस में लड़ाई वाले भी दो हो गए बंदे, पता नहीं लोगों को भाई खड़े खड़े अब ये देखें, ये पेट्रोल पंपों पे ऐसे भी वाक़यात होते हैं। या इस ओके ओके अब इस ओके या ओके लें जी, लाइव आपने देख लिया। ये भी पेट्रोल पंपों पे किस तरह लड़ाइयाँ होती हैं। एक बंदा वेट कर रहा था, दूसरा आया, उसने कहा तुमने ये किया वो किया। अच्छा, इसके साथ ये है कि ये कहता जी मैंने बाकायदा कोर्स किया हुआ है और अभी ये खड़ा था यहाँ करते हैं। ओके, kannst du mir sagen, du bist jetzt kerngesund, also ganz ich habe Implantat im Bein. Aha. Ich habe Implantat in die Hüfte. Ja. Ein Stück Leber ist genommen für einen deutschen Soldaten. Ja. Ich habe einen Implantatbolzen im Kopf von meiner Kindheit. Okay, also 4 जगहों पे। Und auch fehlt noch in die Rücken, neue Implantate müssen wir noch reinmachen, 3 Stück. Okay, also 5 Operationen hast du gehabt? Später dann ja. नहीं, aber bis jetzt? Bis jetzt? Die Rücken müssen noch operieren. हाँ सर, कहता है जी मेरे अंदर अभी कितने ज़्यादा ऑपरेशन भी होने हैं और ये 3-4 उसने बताया कि मेरी टांग में भी हुआ है। warst du auch mal im Armee? Da fehlt in die Schultern und in die Rücken ein Teil. Ah so, okay. Warst du im Armee gewesen auch? Ja, als Kind, aber das ist Als Kind, wie man Pflicht als Deutsche? Nein, weil ich habe Papiere gefälscht von meinem Vater von zu Hause, Moskauer Familie. Okay. Das war gefälschte Papiere. Ah. Die sind Muskala, nicht Moskauer. Okay. Und ich war dann früher in die Armee als Kind. Ja. Habe meine Ausbildung. Mit welchem Alter warst du in Armee? 11, 12, 13. Ja. Wo? Welchem Land? Hier in Deutschland. In Deutschland. Du bist gebürtiger Deutsche? Ich bin auch rübergeflogen mit den Seeds. Aber du bist hier Deutsche gebürtige? Es gibt Aufnahmen von Tschetschei. Ach so. Griechenland. Aber deine Eltern waren von Tschechien? Maxim, das Dein, Hacker aus Russland. deine das Eltern? Netzwerk, der Maxim. Okay. Und deine Das Eltern? ist der Darknet, der Ah. macht die Darknet in Deutschland. Ah, Der hat auch die Drohnenaufnahmen von den Einsätzen, wo ich war. okay. Aber du bist in Schule gegangen in Deutschland von Anfang an? Also gelernt Schule? Ja. Was hast du Studium Das gemacht? war in Hanau, Alter Rückinger Weg. Ah, so. Und Basol, der Hotelier, der Milliardär, ne? aha. Der gesucht wird in Frankfurt wegen Dreifachmord. Ah ja, das war. Und bei dir seit wie lange bist du im Not jetzt? Also, dass du musst Hilfe benötigen. Seit wie lange? 6, 5 Jahre. 6, 5 Jahre. Aber Bin ich obdachlos, arm, im Rollstuhl gewesen davor. Okay. Wegen dem Unfall, angeblicher Unfall. ja, Ich wollte zurück in die Armee, ja, nicht den Metallbau machen. ja, Und ich habe einen Kokain-Deal gemacht mit den Dealer, Ja. Waffen, ja, AKs, ganze Kiste Ja. und 100 Kilo Kokain. okay. Und ich wollte das beim Militär abgeben, aber mein Freund hat mich verraten, das ist schief gegangen, die haben mir mein Bein geschossen. Okay. Im Krankenhaus keine Kugel, keine Aufzeichnung, nichts, alles. Ach so, okay. Keiner Mensch weiß mehr. Sonst wärst du jetzt Millionär. Nee, wäre ich nicht, aber ich wäre jetzt Soldat vielleicht. Wenn ich Ah ja. Und Und nicht irgendein Idiot, der obdachlos ist. wie denkst du, hast du irgendeine Idee, dass für deine Zukunft, was sollte
untergenommen werden von Menschen oder von Staat, dass du von dieser Situation rauskommen kannst? Von dem Staat, welche Unterstützung kommen muss? Ja. Ganz einfach. Ja. Die müssen, wie Amerika Ja, gemacht hat, ja, und das war vor die Introvierung in die Häuser, ne? ja, Die haben da alles überrannt. Das Ja. passiert hier bald auch. okay, okay, Was die machen müssen, die müssen ein Netz bauen mit einer ja, Oktagon. ja, Und mit Verbund mit der Polizei, Krankenhaus und Richtig. alles observiert. ja, Die klauen alle Mittel von den Anästhesisten, alle Tagesbedarfe nonstop die Dealer. Ich habe das beobachtet mit den Taxifahrer und Putzfrauen und die Putzdienste und die Mitarbeiter von den Sicherheitsdiensten. Ja. Die gehen überall rein, klauen alles, nehmen alles mit, verkaufen die Dealer. Ja. Und die ganzen Kinder, alles geht im Arsch. okay, Alles komplett. Die ganze Drogenhandel auf die Straße sind nur noch die. Von Mexiko, Marokko und überall kommt gar nichts mehr. mhm. Wir haben das kaputt gemacht in ganz Deutschland, da kommt nichts mehr. Nur noch Drogenhandel, nur noch von Krankenhäusern. Und alle Krankenhäuser schließen und wir sagen Corona-Pandemie, aber gibt es gar keine Pandemie. Sind nur Dealer, die die Leute umbringen mit Selen, Sand und andere Sachen. Mhm. Von Cyanidblumen, Selenblumen. Ja. Kennt kaum ein Mensch, aber die haben Sand, eine Cyanidsand, wie radioaktiv. Ja, Daher auch die radioaktive Sand aus der Wüste. ja, Und damit kann man Plutonium machen oder Sand. aha, okay, Und damit kann man Menschen umbringen. ja, Alle haben Krebs, Zysten, Scheiße. hm. Ja, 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 Das ist nur in Catalea Handel. ja, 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 Catalea. okay. Aber da, hast du, hast du, Hotelier aus Offenbach, Hanau, Frankfurt. hast du deine, Das ist der Catalea Dealer aus die ganze Scheiß Deutschland. ja, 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 Aus dem ganzen Kackland, ich sag Kackland, aus Grund dessen. Hier ist nur Drogen, Waffenhandel, nichts anderes. ah, ja, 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 Weltweit. Das Aber, geht bis was- nach Hawaii, Island und Madagaskar. Und die ganzen Länder gehen runter, wie damals Amazonas. ja, was, Amazonas ist die Krise weg, ne? ja, Jetzt ist bei Hawaii, Island und Madagaskar. ja, ja. Was denkst du bei deiner persönlichen Situation? Hast du gesagt, seit 3 Jahren bist du jetzt gezwungen, dass du musst bei Leuten Hilfe betteln. 6 Und Jahre, im Woche, Monat, Maximum bei Betteln kriegst du deinen Monat also kannst du leben. Das Beim Betteln, um ehrlich zu sein, 5 Euro am Tag, sei glücklich. wirklich? Wenn du das bekommst. Überall an den Bahnhöfen, überall in Deutschland haben die gewarnt, bei den Airports, Bahnhöfe, überall. Ja, Haben die mit Bahnansagen gesagt, dass die Kartelle, Mafien, sonst was. Und die Leute haben angefangen, die Menschen zu ermorden, die Obdachlosen. ja, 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 Das ist kein Spaß. Die schmeißen in Eibengift, sie lehnen, ja, ja. die ernten ihre Blumen, ihre Sachen. Die schmeißen aber in die, Gift guck ohne mal, Ende, guck die mal. bringen die Leute um. Das, Ja, ja, aber guck mal, die Stadt, das ist Stadt, Mord. Das wenn ist du, angeleiteter Mord durch Deutschland. ja, ja, aber wenn du Beispiel morgen, sagen wir mal, du gehst Jobcenter, ja, du sagst, ich habe nichts zu essen, ich habe keine Ich Wohnung, krieg nicht mal einen Termin und nicht mal komme ich rein. Das dauert dann 2, 3, 4, 5 Wochen. okay, Ich krieg keinen Cent. Ich werde gezwungen zum Diebstahl, zum Schnorren Ja. oder zu sonstigem. okay, du bist Das ist gezwungen, kein Spaß. ja, Wie denn? Wenn ich jetzt hingehe und die sagen, warten Sie 5 Wochen, ja, machen Sie eine Postadresse ja, und ich muss 5 Wochen warten, bis ich überhaupt eine Antwort bekomme. ja, Und dann warte ich noch 2, 3, 4, 5 Wochen oder 6 Wochen, bis ich Geld kriege. ja. Zwingen die mich dann dazu oder nicht? Nee, aber wie jetzt läuft Beispiel, jetzt du hast hier, okay, aber du lebst sowieso, du machst Bettel, aber du hast irgendwo einmal gemeldet bei Jobcenter und dann wartest du 5 Wochen, okay, Ja. Und dann okay, noch mal 6 Wochen. ja, kein Problem, aber du machst dann, Das ist nicht kein Problem, da musst du nein, betteln aber und ein bestehen. Anfang, es sollte ein Zwingen Anfang. doch die Kriminalität damit. Ja. Die geben doch nicht raus. Ja, Da müsste doch eine direkt ja. Zahlung geben. Also es gibt keinen Weg, also, Jetzt ein Beispiel, wenn ich reingehe mit meinem Ausweis. ja, Okay, gut Glück in Deutschland. Ich Ja. habe einen Ausweis. ja, Ich gehe rein, ich bekomme Geld. Ich muss doch nichts klauen, ich muss doch nichts stehen, ich muss doch nichts machen. Ich kriege doch mein Geld, ich kann mich anmelden, ich kann meinen Ausweis machen, ich kann machen. ja, Aber ich kriege das nicht. Wozu bin ich gezwungen? Ich muss stehen, ich muss was machen, ich muss irgendwas tun. Du kommst doch sonst nicht hoch oder du Und du- stirbst wie ich 6 Jahre in der Straße und bettelst. ja, ich verstehe. Hast du keine Familienangehörige? Und es gibt nichts anderes, die machen nichts, die helfen nicht. Nee, aber du hast Ich Familien? hab Familie, das ist denen scheißegal. Die sehen Ja. mich, die wussten, ich war im Rollstuhl, ich habe angefleht, nimmt mich nach Hause auf. Ja,
holt mir ein bisschen etwas, lass mich was machen, gesund werden, ich gehe arbeiten, nix. Nix. Scheiß auf dich. Aber wenn du jetzt, nur Beispiel, morgen kriegst du von einem Arbeiter, sagst er, komm, bei mir arbeiten, Die haben mir kannst du immer was machen? zu essen geholt für Nein. 20 Euro ein Päckchen Zigaretten, 10 Euro hier. Und haben gesagt, scheiß auf dich. Ich Nein, musste nein. betäubt mit Morphium selber im Rollstuhl. Nach 2 Wochen, nach einer Not-OP, wo ich 2 Tage fast tot war, Ja, aber musste wenn ich selber in irgendeine scheiß Containerhütte, ja, ich wo verstehe. noch nicht mal behindertengerecht war und ich konnte mich nicht waschen. Nein, aber wenn jemand dich sagt, morgen, Beispiel, nur Beispiel, eine kommt hier, sagt, guck, komm mit mir, ich gebe dir eine Das ist Arbeit. nicht gelogen, das haben sie mir angetan mit Absicht. Ja? Ja, aber es ist nie passiert, dass jemand sagt, okay, komm, ich gebe dir. Nie. Nicht einmal. Nicht passiert, dass eine Arbeit Angebot bekommen oder so. Führerschein hast du auch keine. Auch kein. Nicht Krieg ich gemacht. auch nicht. Und ach so, okay. Aber das findest du jetzt keinen Weg, dass du wieder normales Leben. Wenn du nun kriegst, von oben, bam, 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 von wo willst du hochgehen? Aber gesundheitlich laufen und so, es geht. Kannst du, Mittlerweile ja, ich habe geklaut bei den Dealern. Catalea, ja, das ist die stärkste Manat, die Talame benutzen das. Ja. Sand, ja. Rotzigaretten mit 12 Nummern. Ich habe alles in der Gosse besorgt und mich geheilt. Ich bin fast gesund, ich habe noch nicht mal mehr Hautkrebs. Ich hatte sogar Hautkrebs in Stadium 4, ich bin nur noch bei Stadium 2. Ich habe mich selber über Dealer geheilt. Ah, ja. Also, ich kann wünschen, dass du bessere Zukunft und irgendwie plötzlich deine Leben Immer noch die endet. Cocktails, die Sachen, die Materialien. Ja, ja. Ich Hast du dachte, heute ich hab gegessen? bei der Hast du Polizei- heute gegessen? Naja, ein Brezel, ein Stück Pizza. Hast du gegessen? Hast du noch Hunger jetzt? Ein Stück Pizza, Hast du ein Hunger? Brezel, ja. Und soll ich dich etwas von McDonald's oder willst du hier nehmen oder wie? Was hast du vor? Ja, das wäre cool. Okay, alles klar. Gut, danke dir. Tschüss.